Also die erste Frage ist, als Sie Ihre Rolle übernommen haben, Hitler, selbstverständlich, haben Sie sich identifiziert. La pregunta acá es, al comprometerse en su personaje, ¿en algún instante se identificó con él? Also das ist ein bisschen schwierig. Un poco difícil. Ein heute lebender Mensch, der weiß, was damals passiert ist, der kann sich mit Hitler nicht identifizieren. Una persona que vive hoy y sabe, digamos, lo que pasó con Hitler, no se puede identificar con él. Ich bin allerdings ein Schauspieler, der versucht, wie man so sagt, sich mit den Personen, die er spielt, zu identifizieren. Das schon. Pero soy un actor que trata de identificarse con la persona a la que actúa. Also das bedeutete, ich wollte möglichst verstehen, wer Hitler ist. Eso significa que quise entender quién es Hitler. Und das ist sehr viel Arbeit. Y eso es mucho trabajo. Weil also in meiner Generation noch die ganze Welt kennt Hitler. Porque en mi generación todo el mundo conoce a Hitler. Als einer der größten Verbrecher, den es politisch gesehen je gegeben hat. Como uno de los criminales más grandes del punto de vista político. Und man weiß ein paar Sachen über ihn sozusagen privat, aber nicht so viel. Se conocen cosas de él, privadas. So muss man anfangen zu lernen, wer das war. Dafür gibt es vor allem, was diese Schlussphase also sein Ende betrifft, gibt es kaum filmisches Material, aber es gibt sehr viel Literatur. Pero para eso hay que prepararse y lógicamente de esta fase final de él no hay mucho material fílmico, pero sí mucha literatura. Ich habe also sehr viel gelesen. He leído mucho. Ich habe handwerklich gesehen, gab es die Arbeit zu lernen, so zu sprechen wie Hitler. Hitler hat eine ganz besondere Art zu sprechen. Traté de ver cómo era él y especialmente estudié la forma de cómo él hablaba, porque Hitler tenía una forma muy especial de hablar. Also was man Diktion nennt. Lo que se llama dicción. Was man kennt von ihm sind diese sehr, sehr wilden Reden. Lo que se conoce de él son esos discursos muy baratos. Aber es ging in dieser Schlussphase, auch die in dem Film vorkommt, im Bunker, auch darum, wie hat Hitler gesprochen, wenn er nicht Reden vor Wahlreden oder Reden als Politiker Reden vor vielen Menschen hielt, sondern wenn er sozusagen privat in einer vertrauten Umgebung war. Und da gab es ein kleines Tonband, das mir da sehr geholfen hat. Lo que era importante era aprender cómo hablaba Hitler cuando no hablaba en discursos o políticamente, sino cómo hablaba cuando estaba en una esfera íntima o cuando hablaba con... O sea, entonces, para eso existía un muy pequeño fragmento grabado en cinta y eso me ayudó mucho. Und für mich war ziemlich wichtig ein filmisches Zeugnis von dem Beginn einer Hitler-Rede. Para mí fue muy importante un pequeño fragmento fílmico del inicio de un discurso de Hitler, wo man ihn ziemlich von nahem sieht. Donde se lo ve a él de muy cerca. Und man sieht nur ihn, man hört den Saal. Man sieht die Leute nicht, zu denen er spricht, man sieht nur ihn. Y solamente se lo ve a él, no se ve al salón, a la gente a la que él le habla. Und es sind etwa 2 Minuten, bevor er überhaupt ein Wort sagt. Und man sieht, wie er seine Nervosität bekämpft und wie er auf einem Tisch anfängt, dann die Blätter der Rede so herumzuschieben mit einem Finger.
Und dann fängt er sehr stockend und langsam an zu sprechen. Und dann kommt die Reaktion aus dem Publikum. Das Publikum bestand aus richtigen schweren Nazis. Und dann sieht man, wie das Echo, was aus dem Publikum ihm entgegenkommt, wie ihn das schon anfängt hochzuschaukeln in seiner Art, in der Emphase des Sprechens. Das ist für einen Schauspieler eine sehr interessante Lehre gewesen. En este espacio fílmico se lo ve a Hitler más o menos 2 minutos antes de comenzar con este discurso, donde se lo ve viendo cómo combate su nerviosismo, se lo ve acomodando sus papeles, y cuando él comienza el discurso comienza muy tartamudeándose de manera muy lenta, pero inmediatamente el discurso era ante un grupo de nazis de ultranza. Entonces al poco momento vuelve la reacción del público, y entonces esta reacción lo va levantando y lo va enfervorizando y lo va desarrollando a Hitler a aumentar, digámosle, su fervor, y esto es muy importante para un actor ver cómo sucede esto. Weil es gibt ja Hitler-Filme. Porque hay películas de Hitler. Und viele dieser Filme sind so, dass Hitler ein absolutes Monstrum ist. Y estas películas son en realidad donde lo muestran a Hitler como un monstruo absoluto. Politisch gesehen war Hitler ein Monstrum, das ist richtig. Pues políticamente Hitler era un monstruo. Aber Hitler war, ich hatte die Aufgabe zu verstehen, ich wollte verstehen, was das für ein Mensch ist. Pero yo quería entender, qué persona era. Und bei dieser Rede habe ich gelernt, dass Hitler ein Bild von sich hatte als der große Retter von Deutschland, wie in einer Oper von Wagner. Y en esta película yo vi que Hitler pensaba que él era el salvador de Europa, como en una ópera de Wagner. Dass wirklich von sich glaubte, er sei eine Art Messias. Él pensaba de sí mismo que era un tipo de Mesías. Man verstand auch die enorme Energie von Hitler. También se entendía la enorme energía de Hitler. Und man verstand seinen Ehrgeiz oder vielleicht seine furchtbare Angst davor, ein unbedeutender Mensch zu sein. Y se entendía también la ambición de Hitler, o también su enorme miedo de ser una persona insignificante. Und ich habe verstanden die Cleverness, mit der Hitler in dieser Rede alle, wie soll ich das sagen, Versatzstücke, also politische Slogans und politische Sprachmuster, von denen er wusste, dass die Leute darauf hören würden, wie er die einsetzte, ganz kalt und ganz bewusst, mit einem unheimlichen Aufwand von Gefühl. Und das war eine sehr interessante Mischung. También entendí la inteligencia que tenía Hitler de usar frases específicas, frases, digamos, de alto contenido político, que sabía que a la gente la iba a euforizar, era lo que la gente quería escuchar, y eso lo usaba con una extremada frialdad para llegar al público. Also man konnte verstehen, warum Hitler damals nach dem verlorenen Ersten Weltkrieg eine solche unglaubliche Anziehungskraft auf Massen hatte. Y se podía entender por qué Hitler, después de que se perdiera la Primera Guerra Mundial, tenía esa enorme atracción sobre las masas. Jetzt war das eine lange Antwort auf eine kurze Frage, machen wir mal weiter. Esa fue una larga respuesta a una corta pregunta. Als Europäer hat sie Hitler interpretiert zu haben irgendwie perdido Nein, also la pregunta es, como europeo, ¿lo marcó de alguna manera haber interpretado a Hitler?
Naja, ich meine, ich könnte jetzt statistisch anfangen zu argumentieren und sagen, also etwas grob oder verkürzt gesagt, durch Hitler sind 50 Millionen Menschen allein in Europa umgekommen. Das ist schon... Podría contestar estadísticamente que por Hitler murieron 50 millones de personas en Europa. Hitler hat das ganze Bild des Menschen in Europa, die gesamte Schichtung der Gesellschaft vollkommen umgestürzt. Hitler cambió la historia y el perfil de la gente en Europa totalmente. Und ich denke schon, dass Hitler in einer ungeheuerlichen Art und Weise das alte Europa vollkommen zerschlagen und kaputt gemacht hat. Y estoy convencido de que Hitler destruyó y cambió a la antigua Europa. Ja. Als Sie mit dem Dreh fertig waren, wie konnten Sie sich von Pizarro entfernen? La pregunta es, una vez terminada la filmación, ¿cómo pudo despegarse del personaje? Also ich habe die fatale Neigung, Figuren, die ich gespielt habe, wenn ein Film abgedreht ist, immer wieder Revue passieren zu lassen. Also ich erinnere mich immer wieder an die Arbeit, an das Drehen und ich sehe den fertigen Film und das geht eine Zeit lang in mir weiter, aber so lange hat mich nichts beschäftigt später nach der Arbeit wie Hitler, das ist schon wahr. Tengo la fatal tendencia de reprocesar los personajes que he actuado una vez que he terminado la filmación, o sea, los recapacito y vuelvo a ver la película y pienso sobre esto y tengo que reconocer que ningún personaje me ha llevado tanto tiempo de digerir y de procesar como este personaje de Hitler. Ja. Das ist schwer zu beschreiben. Es war wie eine Art, es ist am besten eigentlich, ich benutze ein Bild aus der Religion, es war, als ob ich mich versündigt hätte. Es difícil de describir, pero uso una imagen de la religión, es como que si me hubiera... ¿Cómo se traduce? Hubiera pecado, o sea, me hubiera pecado con esto. Ja. Bueno,